Was für ein bisschen Ertrag. Aufgestanden von meiner Mutter, grundlos angeschrien. Auf dem Schulweg fast vom Auto angefahren. In der Schule als Emo-Stante beleidigt, zu Hause schreit mich mein Stiefvater wieder ohne Grund an. Aber nun endlich, alleine ohne Stress, in mein Zimmer. Scheiß Ausländer, verpisst euch aus unserem Land. Was hast du denn für ein Problem? Fick dich mal ab. Wir spielen doch nur. Was können wir denn dafür, dass du so eine schlechte Laune hast? Ey, stresst mich jetzt nicht auch noch. Was mach ich eigentlich hier? Beleidige grundlos Ausländer. Ich bin mies drauf. War wieder ein dieser Scheißtage. Eigentlich können die doch nichts dafür. Scheiß Spruch von mir. Ich geh mal lieber an die frische Luft. Hier dreh ich gleich doch durch. Ey Leute, sorry für Emo, war echt blöde. Richtiger Alman. Ehrlich so. Lass mich doch in Ruhe. Selbstver Gear. Ich hab dich. Kex. Alle. Vielen Dank.